Wir reden über Kunst bei Art Talk, dem Kunstpodcast aus Saarlorlux. Wir treffen KuratorInnen und KünstlerInnen dort, wo sie gerade ausstellen. Mit uns entdeckt ihr zeitgenössische Kunst und außergewöhnliche Kunsträume in unserer Region. Werdet Teil von Galeriegesprächen, Ausstellungseröffnungen und Finissagen. Art Talk hört ihr überall dort, wo es Podcasts gibt. Hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Art Talk. Bevor wir loslegen, noch ein Hinweis in eigener Sache. Alle Werke, über die wir gleich sprechen, findet ihr als Abbildungen in meinem Blog. Und der Link dazu steht in den Shownotes. Wenn ihr euch also optimal auf eine Ausstellung vorbereiten möchtet, dann hört euch zuerst den Podcast an und betrachtet die Bilder der Kunstwerke in meinem Blog. Und jetzt auf nach Völklingen. Viel Spaß! Wir sind heute im Weltkulturerbe Völklinger Hütte und besuchen die Ausstellung The True Size of Africa mit dem Kurator Dr. Ralf Beil. Bevor wir in den Hauptausstellungsraum in die Gebläsehalle kommen, gehen wir durch das neu eröffnete Pumpenhaus und hören das im Saarland wohlbekannte Steigerlied mal ganz anders. Hallo, Herr Dr. Beil. Ich freue mich sehr, dass Sie sich die Zeit genommen haben und heute mit mir durch die Ausstellung The True Size of Africa gehen. Wir haben gerade den namibischen Klängen der Soundinstallation The Land Remembers gelauscht. Die Texte sind von Emeka Ogbo und musikalisch erkennen wir das Steigerlied wieder. Von was handelt der Text und was hat es damit auf sich? Der Text in Oshiwambo handelt von kolonialer Landnahme, von Schmerzen, Problemen und gleichzeitig aber auch einem Neuanfang, der jetzt gesucht wird. Also es geht sozusagen wirklich um die Geschichte der Kolonialisierung und ist dann somit auch eine subversive Variante, wenn Sie so wollen, oder Version des Steigerliedes, was dieses Lied eigentlich dann zu einem afrikanischen Liedgut macht, was von all den Problemen spricht, die wir eben als Europäer quasi Afrika eingebrockt haben. Und deswegen ist es, glaube ich, sehr sinnig und gleichzeitig auch sehr emotional, dieses Lied als allererstes zu hören, gewissermaßen auch als eine Irritation, erstmal begrüßt zu werden von diesem ja fast ekklesialen, kirchlichen Lied, was aber dann doch einen sehr großen Tiefgang hat, wenn man dann im Media Guide beispielsweise eben den deutschen oder englischen Text liest. Es ist eben auch ganz bewusst gesetzt, sozusagen wie so als ein Durchgang, um auch so ein bisschen diesen Alltag. Wir kommen ja alle mit sehr unterschiedlichen Paketen hier an, haben irgendwie noch im Kopf, was muss vielleicht noch gekocht werden, was passiert da noch, wie war es in meinem Job. Und es ist quasi wie so eine Soundschleuse, die uns ermöglicht, einfach schon mal ein erstes Mal reinzukommen in eine andere fremde Welt. Sehr schön. Was war der Ausgangspunkt von The True Size of Africa? The True Size of Africa, eigentlich hat das Ganze begonnen wirklich schon bei Recherchen zu Montresor. Da bin ich auf einen Grabstein gestoßen, ein Grabstein in Saarlouis und da stand drauf: Hier ruht in Gott mein lieber N. Chimbebe. Und das ist natürlich einfach ein ganz untrügliches Zeichen gewesen, wie viel Afrika auch im Saarland steckt. Das ist nur ein Grabstein von vielen. Ein Togolese, der von einem Möbelfabrikanten dann hergebracht wurde, einen gewissen Herrn Koch. Und da war sozusagen schon so eine Idee da, wir können was mit Afrika machen. Habe ich viele Skulpturensammler eben von afrikanischer Kunst getroffen. Und dann bin ich tatsächlich im MoMA 2021 auf Kai Krause gestoßen, in einer Wolfgang Tillmanns Retrospektive. Kai Krauses Karte, The True Size of Africa. Wir stehen hier gerade davor und das ist eben dann der Umriss von Afrika und da passen dann eben die Vereinigten Staaten, China, Großbritannien, Indien, ganz Europa da und es ist immer noch Platz. Und man sieht erst da so wirklich, wie viel wirklich an Größe in diesen 54 Ländern gibt, was wir einfach total unterschätzen. Und genau darum geht es ja, dass wir gegen diese Unterschätzung, diese fundamentale Unterschätzung, die ja nicht nur geografischer Natur ist, sondern auch menschheitsgeschichtlicher und überhaupt historischer Natur, dass wir dagegen anarbeiten wollen. Deswegen ist dieses Museum of Memorability auch entstanden und die gesamte Ausstellung. Mit den Media Guides, die man mit der Eintrittskarte bekommt, kann man den ersten Teil der Ausstellung, das Museum of Memorability,
also das Museum der Erinnerungskultur, mithilfe von Texten und Filmen sehr gut erkunden. Unser Fokus liegt auf der zeitgenössischen Kunst und auf zeitgenössischen KünstlerInnen. Es geht hier um 26 Positionen und natürlich können wir heute nur eine Auswahl treffen. Wo möchten Sie beginnen? Beginnen wir am Anfang, gehen wir zu Rumemide Kanin. Ja, sehr gut. Was nicht zu übersehen sind die 68 Porträttücher von Romeo Mevikanin. Er stammt aus der Elfenbeinküste. Was ist das Besondere an diesem Werk? Na, das Besondere an der Wertung, warum es wirklich direkt nach dem Museum of Memorability hier groß in der Halle hängt, ist, dass es einfach wirklich Menschen versammelt, Afrikanerinnen, aber auch Menschen dunkler Hautfarbe aus der Diaspora, also aus den Vereinigten Staaten, Hawaii und wo auch immer, die einfach natürlich für diese True Size of Africa stehen. Wir haben hier Ray Charles, wir haben Wole Soyinka, den nigerianischen Nobelpreisträger, Spike Lee, Kamala Harris ist dabei, Dubois, der tatsächlich dem Ganzen den Namen gegeben hat, denn sein Buch The Soul of the Black Folk ist sozusagen die Grundlage, wirklich wörtlich. Da sind die Texte, die Buchseiten, auf denen diese Porträts gedruckt sind. Und wir haben hier wirklich ein Kaleidoskop von Menschen, Josephine Baker ist auch dabei, die alle schwarz waren, aber gleichzeitig eben auch aktivistisch unterwegs waren. Selbst so jemand wie Alicia Keys, die hier auch in der vorderen Reihe hängt, ist eine, die sich eben für Frauen einsetzt, für wirklich Menschenrechte und sich eben begreift als ein aktiver Teil unserer planetarischen Gesellschaft. Und das macht diese Arbeit so bedeutsam, dass wir eben sehen, es geht eben nicht nur um Afrika, was schon riesig wäre, aber es geht auch um das, was der Sklavenhandel eigentlich erstmal negativ verursachte, nämlich die Ausbreitung von Afrikanerinnen auf die ganze Welt, von Indien bis nach Nord- und Südamerika, Inseln überall und natürlich auch Europa. Und das ist eigentlich die Hauptmessage. Hier ist dieses True Size of Africa einfach greifbar. Man kann durchwandern durch diese Porträts und sie sich im Einzelnen anschauen und sozusagen wirklich dieser Größe tatsächlich dieser einzelnen Menschen. Denn darum geht es uns ja auch immer zu betonen, dass Menschen etwas ganz Wichtiges sind, dass es nicht Sachzwänge sind und dass es keine Automatismen gibt, dass alle Menschen irgendwie, dass einer weniger stark ist als der andere oder dass wir einen erniedrigen müssen. Das sind alles Ideologien gewesen damals im Kolonialismus. Warum hat man das gemacht? Um einfach rechtfertigen zu können, dass man diese Menschen holt und sie als Sklaven einsetzt. Wenn man das nicht hätte irgendwie ideologisch überblenden können, dann wäre es gar nicht möglich gewesen. Vor allem im Zeitalter der Aufklärung. Man muss sich vorstellen, der Sklavenhandel fand während der Aufklärung statt. Und für uns ist ja gemeinhin Kant der kategorische Imperativ, das ist die große Welt des Westens. Und genau das ist eben das Thema dieser Ausstellung, dass diese Welt gar nicht so groß ist, weil sie einfach ganz viel Schuld auf sich geladen hat und wir einfach umdenken müssen. Sehr beeindruckend und ideal für diese Gebläsehalle, finde ich. Weiter würde ich gerne gehen zu der Installation von Dele Adeyemo. Er ist ein Künstler aus Lagos und seine Installation hat den Titel Tanz der Mangroven. Das ist ja so eine Projektion auf Sand eigentlich, ne? Genau. Lassen Sie uns mal da hingehen. Dele Adeyemus Installation steht hier natürlich im Kontext. Wir stehen zwischen diesen riesigen Maschinen der Gebläsehalle und hinter dieser Installation, zu der ich gleich noch näher komme, steht eben ein Bücherschrank. Das ist der Bücherschrank von Reinhard Klimt und da sind all die Projektionen der Europäer versammelt auf Afrika. Denn diese Reiseberichte sind natürlich eben auch gespeist immer von Fiktionen, von Vorstellungen der Europäer, die eben leider nicht immer gestimmt haben, muss man ja so sagen. Und dann haben wir hier im Kontrast davor diese Schale mit Sand und unten hat man tatsächlich noch diese Verästelungen der Mangroven, die sich hier andeuten in dieser Projektionsskulptur, wenn Sie wollen. Also wirklich auch eine raffinierte Art, das zu installieren mit eben dem Sand, der auch auf dem Podest liegt, auf dem Sockel. Und das ist dann tatsächlich ein Blick in das heutige Laos, in Rituale, aber auch tatsächlich in dieses Zwischenland. Denn die Lagune, um die es hier geht, die ist eben natürlich zwischen Meer und der riesen Megalopolis Lagos angesiedelt. Und genau darum geht es ihm, um diese Erkundung, wie die Jugendlichen, wie die Menschen dort leben, auf dem Wasser, wie sie am Strand tanzen, unterwegs sind. Also ein Blick in das heutige Lagos mit ganz unterschiedlichsten Facetten, der eben dem gegenübersteht tatsächlich der Projektionsraum der Bücher, hier versinnbildlicht durch diesen wunderbaren und dankenswerterweise ausgeliehenen Schrank des Afrika-Skulpturensammlers. Reinhard Klimt, ja, genau.
Ja, ich finde das ganz toll gemacht, muss ich sagen. Also, es Schön. gefällt mir wirklich sehr, sehr gut. Gehen wir doch jetzt direkt weiter zu dem Senegalesen, Omar Victor Diop und seinen Fotoarbeiten, die auf diese Großbanner, gedruckt worden sind, ja. 2020 war hier eine Ausstellung „Afrika im Blick der Fotografie“, da war er auch schon dabei. Was ist seine Perspektive? Seine Perspektive ist auch tatsächlich eine Wiederaneignung von Geschichte, denn wir haben hier große, Banner eben mit Fotos von ihm und das sind Selbstporträts. Und er ist sozusagen dann in historische Gewänder gekleidet. Und da haben wir hier tatsächlich eben einen venezuelanischen Freiheitskämpfer. Wir haben einen, Kleriker aus Afrika, der dann Sklave wurde in Amerika und dann aber das erste Buch über, das Sklavesein geschrieben hat. Und hier oben haben wir tatsächlich einen Diplomaten, der, aus dem Kongo kam und dann eben in, Holland, unterwegs war. Und, gleichzeitig überblendet er aber diese historischen Kostüme noch mit, zeitgenössischen Utensilien, nämlich mit Sporthandschuhen, mit einem Fußball, den diese Figuren tragen und weist darauf in der ironischen Brechung eben darauf hin, dass man eigentlich als Schwarzer immer noch am schnellsten berühmt wird, wenn man einfach Sportler wird. Also, wenn man Basketballer oder, Golfer oder was auch immer ist. Und von daher, eine durchaus, vielschichtige Geschichte, die aber gleichzeitig auch zeigt, was für Lücken immer noch bei uns in der Geschichte da sind. Denn diese Menschen, die kennen wir alle nicht, aber wir müssten sie eigentlich kennen, denn sie waren maßgeblich, sie haben tolle, kulturelle Leistungen vollbracht, haben zwischen Ländern vermittelt und, das zeigt einmal mehr, dass es noch ganz viel zu tun gibt. Und ich kann vielleicht noch ergänzen, weil wir dort in der Ferne wir haben ja hier eine ganze, wenn man so will, eine kleine Retrospektive. Wir haben 3 verschiedene Serien hier in Ausschnitten, die wir präsentieren, den ganzen Laufstrecke hier längs, neben den und an den Maschinen vorbei. Und ganz da hinten leuchtet schon ein Bild auf, das sind die, Tireurs Sénégalais mit diesen roten, Kappen. Und das ist sehr traurig, weil es ist gerade am 1. Dezember 80 Jahre her, ein fatales Jubiläum, dass dieses Massaker stattgefunden hat an den, Weltkriegssoldaten des Zweiten Weltkriegs, die dann in Dakar bei Dakar in einem Lager waren und einfach nur protestiert haben, weil sie nicht mehr ihren Lohn, ihren Sold bekommen haben und dann tatsächlich zusammengeschossen wurden. Das haben die französischen Kolonialherren damals gemacht. Ein besonders unrühmliches Kapitel wieder mal von den Europäern. Das heißt, sie haben sie erst als Kanonenfutter, eingesetzt und als sie dann noch nicht, umgekommen waren im Krieg und dann wieder zurück schon in Heimat waren, haben sie eben den Sold nicht ausbezahlt und als die dann protestiert haben, sind sie erschossen worden. Das sind so emblematische Geschichten, die, finde ich, sehr stark sind und uns eigentlich zeigen, dass wir ganz viel in der Geschichte noch aufarbeiten müssen und dafür ist dieser Ort eben auch gleichzeitig hat er dieses Atmende. Wir können diese tatsächlich, wie gesagt, diese ganze Landschaft an Kunst erwandern und uns damit in diese Geschichtslandschaft hineinbegeben. Das ist auch das Ziel. Diese Halle ist dafür wirklich perfekt geeignet. Ja. Ja, das stimmt. Bleiben wir bei den Porträtfotos, aber Porträtfotos einer ganz anderen Art von Zanele Muholi. Sie kommt aus Südafrika und zeigt ganz besondere Selbstporträts. Welche Aspekte greift sie mit ihrer Kunst auf? Erstmal muss man sagen, dass dass sie non-binär gelesen wird oder sich selber auch non-binär liest und dass wir dann einen zweiten Weg auf der linken Seite haben, den eben Zanele Muholi mit ihren Selbstporträts bespielt. Und die spielen halt auch wieder eigentlich mit den Stereotypen und den Klischees oder in dem Fall im Besonderen bei Diop ist es sozusagen das Planetarische, die Geschichte, all dessen, was passieren kann. Und sie spielt mit unserem europäischen Blick. Wir stehen hier gerade vor einer großen Porträtansicht und da ist sie eben zu sehen mit wirklich so grobem Seil, was sie um den Hals geschlungen hat und um den Kopf. Das ist ja das, was man immer dann mit Afrika verbindet. Landläufig sind die Materialien, die Schwere, das Grobe. Aber gleichzeitig hat sie dann eben wirklich Batterieklemmen, die jeder noch kennt, der mal ein Auto aufladen müsste, eben dann dran geschickt, so als Deko-Element. Und sie übertreibt das tatsächlich in der Form, sodass es eigentlich dann bestenfalls den Besuchern wie Schuppen von den Augen fällt, dass das eben natürlich ein Spiel mit unserem Blick ist. Wie gehen wir da um? Und es sind halt Aufnahmen, die dann zum
zum Teil eben mit einem riesigen Haaraufsatz spielen, weil das natürlich auch damals entweder sind sie geflochten oder sie sind halt riesig wild sozusagen die Haare, oder wir haben dann eine Figur dort hinten, die eben mit einer Decke umhüllt ist, quasi sich in eine Decke einhüllt. Das ist quasi das Klischee, dass alle Afrikanerinnen eigentlich Migranten sind und in Flüchtlingslagern leben. Und wer einmal in Dakar war oder in Lagos, in diesen Riesenstädten mit den Hochhaustürmen, der weiß, dass es eben viel größere Städte gibt, als es Saarbrücken oder Frankfurt oder selbst Berlin sind. Dagegen ist das hier alles harmlos in Europa. Und genau darum geht es hier natürlich, das Spiel mit den Bildern, die wir von Afrika haben. Und das wollen wir eben auch ein Stück weit erreichen durch The Two Sides of Africa, dass man da ins Denken kommt. Und ich habe mich sehr gefreut. Ich habe tatsächlich einen Anruf jetzt gerade schon. Gestern haben wir eine Zoom-Sitzung gehabt von einem Industriellen gehabt, einem Maschinenbauunternehmen, was tatsächlich eben einfach daraufhin mich gefragt hat, wie kann ich denn noch Afrika darstellen? Die haben mir wirklich ihre Zeitschrift gezeigt und wir sind in den Dialog gekommen. Ich habe gesagt, ich würde das noch machen, damit wir eben nicht in die Stereotypenfalle einmal gehen. Und das ist das, was mich sehr freut, wenn Kunst und Leben sich hier sowieso in der Ausstellung verbinden, aber tatsächlich das auch im Saarland und weit darüber hinaus so geht, dass man anfängt nachzudenken, wie zeige ich Afrika? Und das ist wirklich ein großer Glücksmoment für mich gewesen, wenn dann solche Leute anrufen und uns um Rat fragen, weil wir eben tatsächlich uns mit diesem Thema gerade auseinandersetzen. Das ist ein tolles Ergebnis auf jeden Fall. Gehen wir nochmal zurück zu William Kentridge. Das ist ein Animationsfilm, der heißt Mine, also Mine. Es geht um einen weißen Minenbesitzer und seine schwarzen Arbeiter. Ja, es ist Kentridge ist ja ein weißer Südafrikaner, aber hat sich sehr kritisch auseinandergesetzt. Es geht da natürlich um die gesamte Minenlandschaft um Johannesburg herum und natürlich auch um den Kapitalismus, um die Ausbeutung. Es kommt das Sklavenschiff tatsächlich auch nochmal bildlich visualisiert vor in diesen wenigen Minuten. Was hier natürlich das Tolle ist, dass dieser Film mit Kohle gezeichnet ist und durch Umgestaltung und Ausradierungen entsteht. Also eigentlich eine wunderbare Materialidentität, weil bei Minen geht es unter anderem, es geht natürlich nicht nur um Gold, sondern auch um Kohle und um Erz, was dann rausgenommen wird. Also ein sehr bildmächtiges Werk, ein früher Film von ihm, der eben sehr deutlich eigentlich dieses Gefälle von Schwarz und Weiß zeigt. Und man muss ja sagen, schlimmerweise in Südafrika ist es bis heute so, das ist der Staat, wo die Ungleichheiten am meisten verteilt sind und wo der Kolonialismus, weil er eben mehrere Jahrhunderte, es ist einer der ersten Stellen, wo dann die Europäer an Land gegangen sind, eben beim Kap der Guten Hoffnung. Und das ist leider bis heute immer noch der Staat, der am meisten, trotz Nelson Mandela und trotz dem Congress-Partei und so weiter, immer noch ein Problem hat. Also von daher leider immer noch ein aktueller Film. Von wann ist der Film? Der Film ist von 96. Und es ist tatsächlich so, wir haben ja, die meisten Werke sind ja tatsächlich entweder sowieso gerade direkt für die Ausstellung entstanden, das ist ja auch etwas Besonderes, oder die sind wirklich aus den Jahren 2022, 2024. Das heißt, wir sind hier eigentlich in einer sehr aktuellen Auswahl, aber hier beim Kentridge musste es einfach dieses Frühwerk sein, weil wir haben ja hier auch diese Tiefen, die da eben, in denen sich dann dieser Film, diese Tiefenbohrung entstehen kann. Er drückt ja auf diese berühmte Alessi-Kaffeekanne und dann fährt er runter eben in die Tiefen des Bergwerks und trifft auf die Arbeiter. Also auch da sind natürlich viele surreale und wirklich erhellende Momente in diesem Film eingefangen. Absolut, absolut. Jetzt gehen wir mal weiter zu dem Video von Josepha Netiam. Sie ist in Metz geboren und lebt in Frankreich. Und sie beschäftigt sich mit Afrofuturismus. Was versteht man darunter? Afrofuturismus, genau, das ist das Schlagwort. Ich kann das Gleiche, wir uns davor bewegen, nochmal genauer erklären, was es damit auf sich hat. Josepha Netiam tritt tatsächlich mit einer Maske auf, die eben nicht mehr historisch ist, nicht mehr afrikanisch, sondern, ja, wie soll man das beschreiben, eher so wie ein Stachelfisch oder sowas aussieht. Man kann ihr Gesicht nicht mehr erkennen. Es ist Plastik verwebt mit verschiedenen Teilen und sie hat eben sozusagen ein bunt gesticktes Kleid an. Und was sie hier tut, ist tatsächlich Rezepte quasi aufführen, wenn Sie so wollen, weil sie tatsächlich mit ihrer Gestik, mit ihren Händen dann auch die Pflanzen zerreibt im Wortsinne. Und worum geht es da? Es sind halt tatsächlich Rezepte für
Widerstand gegen die Angst, also tatsächlich Selbstermächtigungsrezepte. Und im tieferen Sinn geht es natürlich darum, den Anschluss wiederzufinden, weil Sie müssen sich vorstellen, Kolonialismus, das heißt eben nicht nur militärische Besetzung, das heißt auch Besetzung im Kopf, das heißt eben Missionierung. Die Missionen waren ganz wichtig, die Religion, und vielfach ist da einfach der Kontakt gar nicht mehr da. Es gibt viele Länder, das haben mir die Kongo-Astronauts auch gesagt, die tatsächlich eben ein sehr gespaltenes Verhältnis zu traditionellen Masken haben, das eigentlich nicht mehr gebracht wird. Das heißt, sie versucht auch den Wiederanschluss natürlich an diese Urrezepte, an die Pflanzenwelt, an das, was man eben, bevor man die westliche Medizin hatte und die westliche Religion eigentlich brachte. Und das ist natürlich etwas sehr Wichtiges, dass man sich wieder besinnt auf das, was alles hart unterbrochen wurde und jetzt eigentlich mühsam sozusagen sich wieder angeeignet werden muss. Dieses Wissen von den Pflanzen, von der Natur und diese Nähe an der Natur, die ja zum Teil eben auch da gelebt wurde und die ja jetzt einfach wieder angeeignet werden muss. Ja. Mhm. Ja, das ist eine tolle Arbeit auf jeden Fall. Weiter würde ich gerne zu The Sing Twins gehen. Die kommen aus England. Ich muss vielleicht ein bisschen ausholen, bevor ich auf das Bild komme, weil wir sind hier sowas in diesem Bereich zwischen den Maschinen, machen wir so etwas wie eine Weltreise. Wir beginnen in Holland mit Vermeer, wo Romeo Mieve Canin tatsächlich auch zeigt, wo der Kolonialismus herkommt, nämlich dass eigentlich der ganze Reichtum der Bilder und das, was Vermeer und Rembrandt eben gemacht haben, natürlich darauf basierte, dass es eben den Wohlstand und diese schweren Stoffe und so weiter gab, die eben durch den Kolonialismus erarbeitet wurden. Und da stellt er sich eben rein als Selbstporträt, nackt als Frau sogar in dem Fall, und bringt das Bild sozusagen komplett zum Kippen, was eben einstmals ein Studioporträt von Vermeer war. Und dann kommen wir eben tatsächlich hier zu den Sing Twins, und das Extended Triangle heißt eben natürlich, dass es nicht nur den Dreieckshandel gab, der sich eben zwischen Europa, Afrika und Amerika mit dem Sklavenhandel, also eben dann dem Black Atlantic oder dem Massengrab des Ozeans natürlich ereignete, weil auch viele Menschen ja gestorben sind auf der Überfahrt, sondern es gibt natürlich auch noch das, was häufig vergessen wird, nämlich Indien. Da gibt es den Baumwollhandel und auch das gehörte mit dazu. Und von daher sehen wir hier sozusagen wie ein Leuchtkasten mit einer Collage. Wir haben eben tatsächlich die Inderin hier, aber wir haben dann auch eben einen Malik Ambar, der ein Slave Soldier Ruler ist. Wir haben eben nochmal ein Sklavenschiff. Wir haben aber auch Toussaint Louverture, der in der Karibik einen Freiheitskämpfer habe. Das heißt, wir haben sozusagen die verschiedensten historischen Zusammenhänge, auch hier Pondicherry, der als Name auftaucht, der dann wiederum natürlich auf ein europäisches Schloss verweist, aber im Namen tatsächlich das Indische mitträgt. Also von daher wirklich diese Verbindung und dass das ein weltumspannendes Netz war und dass es eben nicht sozusagen einfach nur einen Dreieckshandel war, sondern wirklich eine globale Dimension hat. Also von daher die Sing Twins für mich tatsächlich eben ein Beispiel, um das nochmal zu weiten. Und innen drin, direkt hinter den Sing Twins, läuft ja dann der Film von Campos Pons, wo dann tatsächlich die Kubanerin ihre chinesischen Ursprünge quasi entdeckt oder als Kunstperformance auslebt, weil ihre Großmutter Chinesin war. Also auch da sehen Sie, es geht um diese Hybridisierung, das, was wir immer so zum Teil Leute postulieren, politisch oder auch nicht, nämlich dass es eine Reinheit geben müsse und dass man das alles trennen müsse, das ist eigentlich nicht machbar. Wir sind von Beginn an, sind wir hybride Wesen, wir sind alle Afrikanerinnen gewesen, wir sind alle von Afrika gekommen vor Jahrtausenden Jahren und hatten alle mal dunkle Hautfarbe, das hat sich nur im Laufe der Zeit ergeben und all diese Zusammenhänge schweben hier halt mit und wir enden dann tatsächlich hier diese kleine Weltreise tatsächlich sogar wieder in Deutschland bei einem Afrodeutschen, James Gregory Atkinson, der dann wiederum sich damit auseinandersetzt, wie das ist, als Kind von schwarzen Soldaten und einer weißen Mutter tatsächlich hier eben als doch, ja, nicht ausgestoßen, aber als seltsam anerkannter und als mit großen Schwierigkeiten behafteter Lebenslauf dann eigentlich sich zu präsentieren. Und das ist dann natürlich die Rückwendung wieder auf uns, auf Deutschland, nachdem wir sozusagen von Holland über Indien und Kuba, China unterwegs waren.
Genau, das kann man gut mit dem Media Guide auch nochmal nachlesen, anschauen und anhören. Das ist das Video von James Gregory Atkinson ist tatsächlich im Stil eines Musikvideos gemacht, aber ist dann eben in den Barracks gedreht, wo die Väter dieser jungen, schwarzen oder dunkelhäutigeren Jugendlichen tatsächlich eben gearbeitet haben und gibt dann sozusagen eine atmosphärische Bestandsaufnahme dieser Befindlichkeit. Es gibt ja 2 Kollektive, die hier vertreten sind. Das eine ist das CATPC, Cercle d'Art des Travailleurs de Plantation Congolaise. Ja, hier arbeiten die Künstlerinnen auch selbst auf den Plantagen und ausgestellt sind Schokoladenskulpturen, also Skulpturen mit Schokolade. Und die eine trägt den Titel White Cube Lusanga. Bitte entschlüsseln Sie für uns dieses Werk. Es ist so, dass es sich da durchaus auch um eine Kritik an unserem Museumswesen handelt, weil die These, und die ist, glaube ich, auch gut zu belegen von diesem Kollektiv CATPC, ist, dass natürlich unsere Museen auch auf dem Reichtum von Plantagen aufgebaut sind. In belgischen Museen und auch in anderen ist es tatsächlich so, in den amerikanischen natürlich auch, weil Plantagenwirtschaft war natürlich der Beginn von Amerikas Reichtum. Und sie haben dort tatsächlich in Lusanga auf ihren Plantagen, die sie eben wieder aufforsten und wieder neu aufbauen, Gelände, was eben überlassen wurde, was einfach nicht mehr aktiviert wurde von den Belgiern oder anderen Akteuren, dass sie wieder aufkaufen und ökologischen Landbau machen. Und da stehen eben auch White Cubes, aber das hier ist tatsächlich dann natürlich eine Umformung, wo man ganz viele Köpfe oben hat, aus denen ein Kopf im Besonderen rauskommt. Und der White Cube ist dann eigentlich eben nicht mehr dieser Weißraum der Kunst, so genauso wenig wie unsere Gebläsehalle ein Weißraum ist, sondern er steckt voller, als wie ein Wimmelbild von Menschen, umgeben von Palmen, die natürlich die Plantagen andeuten und die Natur. Und ist der Versuch natürlich wieder eben eine Verbindung zwischen Mensch und Natur zu bringen. Und ich kann aber auch, jetzt wenn ich noch eine andere Skulptur anschaue, wie den Fishmonger hier, dann sieht man auch, wie unterschiedlich man die Dinge sehen kann und dass man sich eben nicht täuschen sollte, weil dieser Fishmonger sieht erstmal so aus wie ein klassisches Bild von Goya, Saturn frisst seine Kinder. Da ist es so, dass die Kinder einfach aufgefressen werden in Not. Hier ist es aber ein ganz anderes Bild, nämlich dieser Fishmonger schluckt seine Kinder und bewahrt sie sozusagen im Bauch davor gefressen zu werden und spuckt sie dann nachher wieder aus. Das heißt, es ist auch sozusagen wie ein Mahnzeichen hier inmitten dieser Ausstellung, dass man seinen Augen nicht unbedingt und seinen Bildern im Kopf trauen kann, sondern dass man auch immer wieder genau hinschauen muss oder auch die Hintergründe einfach kennen, weil man natürlich afrikanische Skulptur, in diesem Fall Schokoladenskulptur, natürlich aus dem Palmöl gemacht, was man eben im Kongo gewonnen, also von daher sehr sinnig, eben tatsächlich hier ein anderes Bild hat von dieser Kunst. Sehr erhellend, dieser Kommentar. Jetzt zu diesen großen Leinwänden hier. Das ist Kalokhi Niamey. Ist das auch hier entstanden? Es gab 3 Leinwände in Berlin und eines in New York und er hat extra 2 Leinwände nochmal für uns hier realisiert, weil uns eben schnell klar war, dass wir hier eine Dichte brauchen. Es sind wirklich riesige Leinwände, die auch von meinem technischen Team wie Segel wirklich hochgezogen wurden. Und sie sehen auch aus wie Segel, die hier im Raum hängen und gleichzeitig eben riesige Palimpseste sind. Weil erst sieht man, wenn man von Weitem kommt, großflächige Figuren, aber je näher man hinkommt, sieht man das extreme Material. Es ist mit LKW Reifen, Schnüren vernäht und man hat eben auch Collagen, Zeitungspapiere. Es ist wirklich ein Palimpsest, also eine Überlagerung von verschiedensten Elementen. Man hat Momente der Stille, des Ruhens. Eine Frau jetzt hier gerade in diesem riesigen Blau, die sich einfach ausruht, aber dann eben Szenen des Dialogs oder schon Streits, wie man den Gesichten vielleicht entnehmen kann. Und so findet sich das auch auf allen anderen Bildern wieder. Es heißt Dining in Chaos und es spielt
spielt quasi aus der Situation heraus von Nairobi, wo einerseits schon ganz viel möglich ist, in Kenia, wo jetzt auch schon Geothermie und alles Mögliche da ist, aber gleichzeitig natürlich Demonstrationen auf der Straße immer noch davon zeugen, dass politisch noch ein Weg gefunden werden muss. Und genau diese Zwitterstellung zwischen schon erreichtem Wohlstand und einer bestimmten Situation, wo man das Leben genießen kann und dann gleichzeitig aber noch sozialen Spannungen oder politischen Spannungen, sind eigentlich in diesem Werk eingefangen, was ungeheuer sinnlich mit Verniehung hier eigentlich die Hälfte dieser großen Spielfläche in der Gebläsehalle auratisch einnimmt, und hat mich besonders gefreut, wie ja eben so vieles, weil wir haben überall eigentlich Werke, die speziell für die Ausstellung gemalt wurde. Ein Künstler kam an, er sollte ein Werk von 4 mal 5 Metern machen, dann hat er ein Werk von 9 mal 2 Metern gemacht. Das ist die Größe dieser Halle, dass sie tatsächlich das alles aufnehmen kann. Und das ist sehr schön, wenn man hier ein sag mal, Werkzeug, ein Ort hat, der eben so gutmütig ist und bereit, diese afrikanischen Künstlerinnen mit ihren Werken tatsächlich auch in Szene zu setzen, in einer ganz besonderen Qualität. Auf jeden Fall. Jetzt kommen wir hier zu dem zweiten Kollektiv, Congo Astronauts. Das ist also eine dreiteilige Videoarbeit und dann auch diese Astronautenanzüge, die so aus Elektroschrott gefertigt werden, glaube ich, auch hier in Völklingen wurden die gemacht. Also Pisco und Eleonore, 2 von diesem Kollektiv Kongo Astronaut, waren wirklich einen Monat lang hier. Pisco hat auch noch eine Performance hier zur Eröffnung gemacht und haben diese Werke aus Elektroschrott von Kinshasa und aber auch von Völklingen produziert. Warum? Der Ansatzpunkt ist, dass im Norden von Kongo tatsächlich Kobalt abgebaut wird. Daraus entstehen dann als Urmaterial ganz wichtig eben Smartphones, Laptops und manches mehr an elektronischen Geräten. Und das Absurde der Situation ist, dass genau dieser Elektroschrott am Ende der Karriere dann wieder zurückkommt nach Kinshasa, dort auf Mülldeponien gelagert wird. Und um das zu exteriorisieren, also herauszubringen, haben sie tatsächlich angefangen, diese Astronautenanzüge zu machen, die dann außen mit Elektroschrott appliziert sind, beziehungsweise überhaupt aus Elektroschrott entstehen, bis hin zu den Helmen. Und das ist natürlich eine starke Geschichte. Und hier verdoppeln sie quasi den Aspekt nochmal, weil sie haben eben Aufnahmen gemacht in der Hütte, in der Völklinger Hütte, und die wird uns dann plötzlich sehr fremd, weil dort eben ein Astronaut manchmal mehr torkelnd und dann aber doch wieder entdeckend durch diesen seltsamen Ort, diesen aufgelassenen Ort, dieses Eisenwerk wandert und uns eigentlich diesen Ort wieder fremd macht. Was ist das für ein seltsamer Ort? Was haben dort Menschen eigentlich mal gebaut? Wozu soll das dienen jetzt und in Zukunft? Also viele Fragen, die sich stellen durch dieses Fremdwerden mit dieser Figur, die eben das erkundet und eigentlich wie ein Außerirdischer sozusagen sich fragt, was ist hier wohl geschehen? Und von daher für mich auch eine der ganz wunderbaren Arbeiten, die hier am Ende der großen Gebläsehalle wirklich ihren Raum erfährt, mit den skulpturalen Ausprägungen, die tatsächlich sogar noch auf dem Schlackenresten stehen, auf denen er eben im Film auch unterwegs bist. Also von daher wirklich eine wunderbare Verbindung, die auch zeigt, wie stark also Afrika auch uns anschaut. Weil es war wirklich so, ganz vielen Künstlerinnen muss ich dann sagen, bitte, wir brauchen auch noch ein bisschen Afrika, weil viele kamen hier zur Hütte und wollten eigentlich, haben diese Geschichte in sich aufgenommen, die Identitäten entdeckt, natürlich Kolonialismus und Raubbau. Wir haben hier auch Erze sozusagen aus Afrika importiert in der Nachkriegszeit. Davon handelt ja die Arbeit von Memory Beaver, die hier eine In-situ-Installation gemacht. Also so dreht sich das ineinander, und es ist eben so, dass wir auch viel über uns selbst erfahren, wenn wir in dieser Ausstellung sind. Über uns als Europäer und als Menschen, die eben Nachfahren sind, genau von diesem Ausbeutungssystem. Ist auf jeden Fall hier sehr gelungen. Möchten Sie kurz noch auf diese beiden sehr farbigen Werke eingehen? Ja, das sind 2 Arbeiten von Sandra Segir, und wir haben ja im Museum of Memorability zeigen können, dass eigentlich fast jeder Tanz oder Musik, die wir heute vor allem dann entweder auch mit Südamerika und Nordamerika verbinden, eigentlich mit afro-globalen Menschen eigentlich zu tun hat. Denn die Rhythmen, die die Sklaven als einziges mitbrachten, denn sie hatten ja wirklich Buchstaben nur die Ketten, sie waren nackt und hatten die Ketten auf den Schiffen, und dann hatten sie aber immerhin den Rhythmus und die Bewegung da. Und das spielt hier in diesen Gemälden dann eine Rolle in der Fortführung, weil das eine Gemälde
Bilder handelt von Fela Kuti. Es ist eine riesige Collage mit unterschiedlichsten Elementen, die dort ist. Und das ist ein Bild, was quasi eine Hommage ist an Miriam Makeba. Also beides Figuren, die nicht nur Musik gemacht haben, sondern auch wirklich Aktivisten waren. Miriam Makeba nennt man unter anderem auch Mama Afrika. Sie hat sich sehr für die Rechte und gegen die Apartheid eingesetzt, als Südafrikanerin, gebürtige, und zeigt sie tatsächlich so in einem Strom, in einer Art magmaartigen Umfeld, aus dem sich hier mehrere Köpfe sozusagen auch herausschielen. Man sieht sie mehrfach, vor allem dort in der Mitte. Und das ist auch ein Bild, was dann speziell nochmal für uns entstanden ist, weil ich habe in Dakar das Bild von Fela Kuti sozusagen dort entdecken können und habe dann gesagt, wir bräuchten da nochmal quasi eine Erweiterung, und das spielt dann halt sehr schön. Das ist mir auch sehr wichtig, dass wir diese Echowirkung haben zwischen eben dem Museum of Memorability, wo es eben Themen aufgerufen werden, und dann tatsächlich der Kunst, die eben, wie im Beispiel von Fela Kuti, schon thematisiert war. Ja. So, jetzt wollte ich eigentlich noch zu Kara Walker gehen. Ja. Das ist eine amerikanische Künstlerin, Kara Walker. Und sie hat hier auch einen Animationsfilm, zeigt sie. Sie arbeitet viel mit Scherenschnittfiguren und ihre Themen sind Ethnie, Geschlecht, Sexualität und Gewalt. Themen, die die Geschichte Afrikas prägen. Warum darf sie in dieser Ausstellung nicht fehlen? Sie setzt eigentlich einen wunderbaren Schlusspunkt, und auch da muss ich kurz ausholen, denn wir haben tatsächlich eben natürlich hier in dieser Verdichterhalle zuerst ein Werk zum Panafrikanismus mit Zene Psedira. Da geht es eigentlich um die Selbstermächtigung und die Unabhängigkeit, und gespiegelt auf der Seite direkt daneben auf einer Wand ist dann Carrie Mae Weems, wo es eben eigentlich um die Rassenkonflikte geht in den 60er Jahren. Das heißt, diese Ungleichzeitigkeit war mir da auch wichtig zu betonen, dass wir auf der einen Seite halt in Afrika diese Freiheitsbewegung haben, in Amerika und in Südafrika eigentlich das Schlimmste überhaupt passiert, nämlich die Segregation oder die Apartheid und all die Proteste, die wir mit Martin Luther King und Malcolm X und so weiter verbinden. Und wenn wir jetzt Kara Walker sehen, warum habe ich das erzählt, in diesem Kino hier, in dieser Kinoabstraktion, die wir hier haben, dann ist es so, dass Kara Walker eigentlich genau diese Schwierigkeiten, schwarz zu sein, in die Jetztzeit überträgt. Denn es ist eigentlich nur in der filmischen Machart, die sich an Lotte Reininger, also an einem Animationsfilm, den wir auch im deutschen Film gezeigt haben, einem Film wirklich der 20er Jahre orientiert, also quasi wirklich so Figuren, Scherenschnittfiguren hat, die noch mit so kleinen Stäben bewegt werden, und wirklich so Hintergründe, die dann mit Sternen besetzt sind. Das sieht erstmal relativ harmlos aus, und der Soundtrack, den man über den Media Guide hören kann automatisch, der ist auch erstmal sehr spielerisch, sehr aufgeregt, aber es geht dann tatsächlich wirklich zur Sache und zeigt eben die Gewalt, die eben immer noch herrscht gegenüber Schwarzen. Trump kommt tatsächlich dann auch einmal hier vor, so wie Kamala Harris ja bei Romeo Vivekanien da war, und wir haben dann die Prepper, die Leute, die sich vorbereiten, die Weißen, hier den Ku Klux Klan Mann, der eben dann gemeinsam mit einem anderen eben diesen Schwarzen an ein Auto hängen wird. Also es kommt dann doch zu sehr drastischen Szenen in diesem spielerisch anmutenden Ambiente, und ich glaube, das ist auch die Leistung von Kara Walker, dass sie sozusagen diese bitteren Momente sozusagen in Kunst übersetzt und einerseits ist aber auch nicht verharmlost, sondern eigentlich eher noch heftiger macht auf eine Art, weil man das nicht realistisch erlebt, aber dann tatsächlich eben in dieser Bildsprache wahrnehmen kann. Also von daher für mich eine der ganz großen Künstlerinnen, die eben mit ihren Scherenschnittwänden immer schon extrem überzeugt hat und sehr stark also das Publikum mitgenommen hat, und auch hier wieder ein Film, der wirklich dann gefangen nimmt. Und man muss eigentlich dann wirklich hier sitzen, ich glaube, es sind insgesamt 12 Minuten oder so etwas, und diesen Film durchschauen. Und dann ist man in der Jetztzeit. The True Size of Africa heißt natürlich auch das, was passiert heute immer noch mit schwarzen Menschen. Wie wenig selbstverständlich ist es, dass sie gleichberechtigt sind. Das ist auch eine True Size von Afrika, die wir hier darstellen wollen. Das ist eigentlich ein schönes Schlusswort. Ich wollte eigentlich noch mit Ihnen zur Erzhalle gehen. Das ist schon ganz wichtig, dass Sie John Afro-N noch erwähnen, weil die Leute müssen
Also alle Besucherinnen sollten wirklich dorthin gehen. Warum? John Akerhofer in der Erzhalle ist eigentlich für mich wie die Summa oder die Coda musikalisch ausgedrückt von der gesamten Ausstellung, weil sie das alles zusammenfasst, was Sie hier sehen können. Das, was wir zum Teil erzählen, eben wirklich im Museum of Memorability von den Getreidefeldern Nordafrikas, vom Tourismus, von der Tierwelt, dem Schönheit, aber auch dem Tod, den Klimafragen, der Migrationsfrage. Immer wieder wandern Menschen in wüstenähnlichen Gegenden unterwegs. Und auch das ist ja ein großes Thema, weil wir haben eben in der Geschichte schlimmerweise das Massengrab Ozean gehabt und wir haben das Massengrab Wüste heute, weil eben ganz viele Menschen von uns unbemerkt eigentlich schon in der Wüste, in der libyschen oder anderen eigentlich sterben, bevor sie überhaupt zu uns kommen, weil wir sehen immer dann nur diese Bootsunglücke oder eben einfach die untergegangenen Migrationsboote. Aber das ist eben nur die Spitze des Eisbergs, wobei das eben eigentlich ein schiefer Vergleich ist in der afrikanischen Wüste. Also von daher ein ganz wichtiger Film, der sozusagen wirklich in einer cinematografischen Breite und einer Bildermacht ohnegleichen eigentlich all das zusammenführt, worum es in dieser Ausstellung geht und sagt, Afrika, das ist eine globale Frage. Das ist die Frage für uns, das ist die planetarische Frage. Wir können uns dem nicht entziehen. Wenn Afrika scheitert, werden auch wir scheitern. Und ich glaube, das ist ganz wichtig. Wir sind ein Weltkulturerbe. Wir wollen uns nicht der Welt verschließen. Ganz im Gegenteil. Wir wollen auch nicht sagen, wir sind jetzt hier ganz toll und wir haben jetzt das Eisenwerk und so weiter. Wir wollen Fragen stellen. Und dafür dient diese Ausstellung. Aber das ist ganz wichtig natürlich, es soll sinnlich geschehen. Es soll sozusagen mit Kunstwerken entstehen, wo sie eigentlich emotional, so wie wir es hatten am Anfang, um den Bogen wieder zu schlagen, mit dem Steigerlied hatten, dass sie eingefangen werden, dass die Kunst sie animiert, zu fühlen, zu denken und weiterzukommen im Leben. Das wäre wunderbar, wenn es ein Stück weit gelingt mit dieser Ausstellung, die mehr will als nur eine Kunstausstellung sein. Sie will Augenöffner sein, nicht nur Augenweide. Herr Dr. Beil, vielen Dank. Das war wirklich sehr interessant und ja, schön, dass Sie die Zeit gefunden haben. Sehr gerne. Das war der erste Teil von Art Talk über die Ausstellung im Weltkulturerbe Völklinger Hütte. In der nächsten Folge spreche ich mit Prof. Dr. Christiane Solte-Kresser. Sie ist eine der Leiterinnen des Käthe-Hamburger Kollegs und sie und ihr Team haben wesentlich an der Ausstellung The True Size of Africa mitgearbeitet. Wie ihre Unterstützung aussah und was das Kolleg so alles macht, das erfahrt ihr im zweiten Teil des Podcasts zur Ausstellung The True Size of Africa. Unsere Podcasts in diesem Jahr wären so nicht möglich gewesen, wären wir nicht gefördert worden vom Saarländischen Ministerium für Bildung und Kultur und von Saartoto. An dieser Stelle ganz herzlichen Dank für Ihre wertvolle Unterstützung. Euch allen vielen Dank fürs Zuhören und bis zum nächsten Mal. Eure Verena Feldbausch. Dir hat Art Talk gefallen? Dann hinterlasse 5 Sterne und empfehle uns deinen FreundInnen. Mehr Infos zu dem Podcast findest du in den Shownotes und in unserem Blog. Sei wieder dabei, wenn es heißt, wir reden über Kunst bei Art Talk, dem Kunstpodcast aus Saarlor Lux.